freut mich, dass Sie heute zeitlich hier erreichen. Ja, gut. Und heute ist das Thema auch ein bisschen anders. Ich weiß nicht, ob Sie solche Erfahrungen hatten, irgendwann. Rigging, ja? Hatten Sie irgendwann in der Schule oder im College, ist das wirklich so schlecht oder das ist, ja, Teil von dem Lernen? Oder manche leben das so persönlich und begehen sogar, also ich weiß nicht, also soll ich jetzt nicht sagen, negative Wörter sollte man ja vielleicht nicht sagen. Aber Freunde, denken Sie, natürlich, wir wollen nicht, dass unsere Kinder sowas vielleicht erleben, aber Rigging, Mobbing ist wirklich so schlecht. Wer beginnt? Bitte schon. Ich bringe einige Fotos dann. Bis dann. Hallo? Nein, nicht das. Rigging, Mobbing. Was sind diese Themen? Ganz allgemein, selbstverständlich, eigentlich die neuen Menschen fühlen Schwierigkeiten. Zum Beispiel, ich bin hier in Indien, in Rajasthan und alles ist gewöhnlich. Also, ich kenne die Leute, ich kenne die Kultur und dann verstehen wir einander gut. Aber plötzlich, wenn ich in Amerika bin, dann vielleicht, ich bin dann anders für die Schüler da und sie sehen ganz anders, sie lachen vielleicht über mich oder Witze erzählen, vielleicht. Das ist ganz normal. Wenn jemand irgendwo neu ist, dann über diese Person wird geredet. Manchmal fühlt man sich schlecht, aber manchmal ist das extrem und das könnte jemanden verletzen. Dann kann man vielleicht ja schlecht fühlen und reagieren. Manche wissen nicht, wie man in so einer Situation reagiert. Sie haben doch nicht gelernt. Manche sind ja intelligent genug und sie spielen mit und lassen nicht merken, dass etwas Negatives geschieht. Also das hängt eigentlich davon ab, wo wir ja waren oder unsere Erziehung natürlich. Solche Situationen sind ja aber nicht einfach. Shubham, bist du dran? Ja, ich bin heute sehr froh gekommen oder eingetreten, zuerst sein, aber ich versuche etwas spontan darüber zu sprechen. Ragging, Mobbing, natürlich ist ein heißes Thema und sehr praktisches Thema. Ragging, Mobbing normalerweise passiert normalerweise in der Kindheit, in der Schule, im College. Und wir alle haben solche Situationen erlebt und erfahren. Wie zum Beispiel in Kindheit, wenn ich mit meinem Senior treffe, dann betrachtet sich, als ob ein sehr Allwisser wäre und handelt mit mir, dass ich keine Wissen habe oder ich bin ganz dumm bin. Dann solche Situation führt zu Ragging oder Mobbing. Und wenn jemand in der Schulzeit etwas anderes verhalte oder etwas anderes benimmt, dann die anderen Kinder denken, dass es ist nicht normal, es ist er hat das Gefühl der Mindestwerte und dann die anderen fangen an, auf ihm Ragging zu machen. Das ist wirklich schwer und ich denke, das Säcker machen hinter Bandem ist wirklich schlimm und Säcker machen bedeutet, wir haben alle solche Säcker in unserer Schulzeit gemacht oder wenn der Lehrer beibringt uns, dann hatten wir solchen Säcker gemacht in unserer Schulzeit.
Aber damals fühlen wir das oder genießen wir damals solche Situationen und haben davon Spaß gehabt. Aber die negative Auswirkungen davon sind, man fühlt sich sehr minderwertig und dann entwickelt in der Laufe der Zeit die psychologische Probleme und wird er bedenklich im Laufe der Zeit und denkt, dass die andere akzeptieren ihn oder ihr nicht in der Gesellschaft, so dann er leidet unter immer das Gefühl der Minderwertigkeit und fühlt sich sehr niedrig als die anderen und dann er fühlt sich, dass er soll Selbstmord begangen. Solche Situationen führt zu sehr schwierige Sachen oder führt zur Elend und wird auch eine Person auch von dem Leben. Solche Ragging, Mobbing und muss verneint oder vermeiden verneint werden und wir auch sehen, dass es passiert in der Gesellschaft, dann wir müssen einen Stand dagegen machen und sagen, dass und dagegen protestieren. Das können wir machen, weil es sehr schädlich und seine Auswirkungen sehr schädlich. Er wird eine Person ganz auf von ihrem Leben. So sieht sehr lachend aus damals, aber Auswirkungen sehr schädlich. Danke. Aha, okay. Ja, hier auf dem Foto sieht man auch, die anderen sind eine Seite und nur eine Person fühlt sich allein, obwohl diese Person auch fast gleich ist, aber die anderen sind alle eine Seite und dann fühlt man sich vielleicht schlecht. Ja, der ist neu, die ist neu hier in diese Umgebung und dann könnte es sein, natürlich, niemand ist dafür, aber trotzdem geschieht es. Für Spaß machen wir. Wir haben vielleicht auch irgendwann mitgespielt, aber nur später, wenn es zu uns kommt, dann sind wir dagegen. Erst dann. Okay, wer ist jetzt dran, bitte? Ja, Rasmi ist da. Bitte schon. Guten Morgen alle. Heutiges Thema ist Mobbing in der Schule, Ursachen und Folgen. Ich fange mit den Ursachen an. Die größte Grund für Mobbing ist Unterschiede. Die Unterschiede zwischen der Mobber und der Opfer. Diese Unterschiede können körperliche, mentale oder ökonomische Unterschiede sein. Die körperlichen Unterschiede, zum Beispiel wenn jemandem fett ist oder eine andere Farbe von Haut hat oder dünn ist oder groß ist oder klein ist und so weiter. Wenn man ein bisschen anders als die andere sieht, wird er nicht akzeptabel. Wir sehen es auch in unserer Gesellschaft. Rassismus stammt aus diesem Grund. So körperlich groß sein oder klein sein oder eine andere Farbe von Haut haben, ist nicht so große Unterschiede. Es gibt viele Personen, aber wenn wir in einem Gebiet sind, da es nicht so normal ist, dann werden wir die Opfer von einem Mobbing. Die mentalen Unterschiede können sein, dass ein Student lernt schnell, aber ein anderer Student lernt langsam oder denkt nicht wie die andere Studentin. Es muss nicht sein, dass dieser neue Student, die Opfer von Mobbing wird, ist nicht richtig. Er ist richtig, aber er ist unterschiedlich als die andere. Deshalb wird es die Opfer von die Mobbing.
Die ökonomischen Unterschiede auch spielen eine große Rolle. Wenn eine Person der arm ist, wird er gemobbt. Danach, wir haben ein anderes Grund, das ist Eifersucht. Wenn jemand besser als mir schafft, dann mobbe ich ihn. Das ist nicht gut. Dann findet der Mobber einen Grund oder einen anderen Grund, um diese Person zu demotivieren. Manchmal gibt es Mobbing ohne Gründe. Manchmal nur eine Person, die andere sind ihre Freunde und sie mobben ihn, weil ihre Freund sie mobben will. Das ist auch sehr schadlich. Die Herkünfte von Mobbing sind Familie und Gesellschaft. Die Kinder lernen aus ihrer Familie oder ihrer Freunde. Ihre Freunde auch lernen es aus ihrer Familie oder aus der Gesellschaft. Deshalb wir sehen, dass die Kinder spiegeln die Familie und der Gesellschaft. Deshalb können wir sagen, dass diese Probleme existieren in der Gesellschaft schon. Die Folge von der Opfer sind, sein Selbstvertrauen wird niedriger. Er hat Angst vor Schule und er lernt nicht in der Schule. Es wird problematisch, wenn in der Zukunft. Er hat eine traumatische Kindheit und keine schöne Erinnerung. Das ist auch sehr peinlich, wenn er ein Erwachsener wird. Er wird nicht glücklich. Er sei nicht glücklich. Und er ist belastet. Er kann als eine Folge von Belastung können er suizidieren. In manchen Fällen kann es auch sein, dass er eine Rache nehmen will und seine jüngere Geschwister oder jüngere Nachbarn er mobbt die jüngeren Nachbarn oder Geschwister als eine Rache. Weil er wusste, dass diese jüngere Kinder nicht rebellieren. Die Folge von dem Mobber sind, dass er wird Monopol und er nimmt sich als die einzelne Machthaber. Er hat schlechte Manieren und er wird ein schlechter Bürger, als er erwachsen. Er lernt nicht etwas anzunehmen und es wird sehr problematisch, wenn er in der Gesellschaft geht. Weil er schon jemanden gestört hat und diese Person hat nicht rebelliert, findet er, dass niemand rebellieren will und er stört auch andere. Die Lösungen sind, dass Menschen müssen mehr annehmen werden, weil die Kinder von der Gesellschaft lernen. Deshalb hilft es diese Kinder, wenn die Gesellschaft mehr annehmen will. Die Eltern müssen ihre Kinder gute Manieren beibringen. Kinder sollen ihren Tag mit ihren Eltern teilen, damit die Eltern wissen, was in der Schule mit ihren Kindern passiert. Eltern müssen zuhören, was ihr Kind sagt und nicht lustig machen, ihn lustig machen. Eltern müssen ihre Kinder bewusst machen, über was ein akzeptabel Benehmen ist und was es nicht. Schüler müssen strengere Regeln haben,
wenn sie die Mobber bestrafen, müssen sie es in Acht ziehen, dass sie nicht nur die Mobber bestrafen, aber der Mobber erkennt ihre Schuld. Wenn der Mobber seine Schuld erkennt, kann eine dauernde und echte Veränderung aus dieser Situation kommen. Danke Klar. schon für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön, wunderbar. Also das heißt von zu Hause. Man lernt vieles nur zu Hause. Und wenn die Eltern oder Geschwister immer wieder jemand korrigieren oder ja, merken und dann müssen die Bescheid sagen. Ansonsten schadet diese Person eigentlich vielen. Die Gesellschaft auch. Ja, Zit ist dran. Zit aus Delhi. Ja, Zit, bitte schön. Ja, guten Tag alle. Heutiges Thema ist Mobbing in der Schule, Ursachen und Folgen. Die Schule ist ein sehr wichtiger Ort für alle Menschen. Wir verbringen viele Zeit. Ich meinte, gibt es so viel in Schule zu lernen. Andererseits, wir hören und lesen über Mobbing in der Schule auch. Es ist gar nicht gut. Die Hauptgründe, denke ich, die alten Studenten wollten immer zu neuen Studenten zeigen. Sie sind der Chef. Deshalb wird Mobbing gemacht. Das nicht erforderlich ist. Manchmal müssen sich neue Studenten einer Peinlichkeit stellen und nehmen diese sehr ernst. Entweder sie verletzen sich selbst oder sie rachen sich. Manchmal geht so weit, dass die Schule verlassen müssen oder ihr Leben verlieren. Es gibt viele Vorfälle, ja, aber wir alle stimmen zu, dass Mobbing ist nicht gut für jeden. Für den Fall, dass wir Mobbing sehen, wir sollten damit aufhören und den Lehrer, den Direktor für Schule oder Uni, auch die Polizei informieren. Gerade Eltern, Lehrer und alle Schüler unterstützen nicht das Mobbing, das ist auch gut. Ja, das ist alles. Ja, klar. Genau. Darauf muss man achten. Okay, noch jemand, Freunde? Ihre eigene Erfahrung könnten Sie auch erzählen. Oder waren Sie irgendwann Mobberin oder haben Sie daran gelitten? Ja. Ja, Rina. Oder Shakil. Arya ist auch da. Mobbing schadet nur. Das ist ja natürlich klar. Mobbing könnte nicht anderen helfen. Ja. Manche denken, dass wenn sie Mobber sind, dann bekommen sie vielleicht auch Chance. Dann werden sie als geschickt oder positiv angesehen. Er kann alles. Er kann ja hier mobben. Sogar die Lehrer haben Angst vor ihm oder sowas. Schade. Ja, Rina ist dran. Ja, bitte. Guten Tag allerseits. Unser heutiges Thema ist ein sehr diskutiertes Thema und in Mobbing in der Schule. Mobbing in der Schule ist der schwierigste für ein Kind, wer Opfer ist. Viele Kinder möchten wegen der Mobbing
ihre Schule wechseln. Sie konnten nicht genau sagen, zu Hause, was ist genau passiert mit ihnen genau passiert ist. Zum Anfang verstehen sie nicht, was ist Mobbing und der Lehrer auch kann nicht unterscheiden, dass weil die Kinder normalerweise sehr unartig sind und sie haben Ungezogenheit. So, aber es bekommt Mobbing oder Ragging, wenn sie angegriffen gegen ein Kind und er bekommt Opfer, er wird ignoriert und ist beeinträchtigt. Mobbing ist eigentlich von zwei Typen. Eine ist Direct-Mobbing und andere ist indirektes Mobbing. Direct-Mobbing meine ich, wenn es ist verbales Mobbing oder physisches Mobbing. Und indirektes Mobbing meine ich, wenn es gibt Beschädigung des Rufs von einem Kind. Zum Beispiel, die alle in der Klasse sagen etwas Schlechtes. Es kann wegen der Nationalität von dieses Kind sein oder wie aussieht dieses Kind und alle anderen lachen über ihn. Und Mobbing, wegen Mobbing fühlt sich das Kind nicht sehr schlecht und es ist und die Eltern sollten beobachten zu Hause, wie ist die das Verhalten des Kindes ist geändert. Er möchte jetzt nicht zur Schule gehen oder er hat viele ich meine Appetitlosigkeit oder Schlaflosigkeit und Konzentrationsstörungen seid, dann sollten die Eltern aktiv dieses Kind zuhören und aktiv nachfragen, was ist passiert und wenn möglich ist, sie sollten in der Schule mit Schulleiter oder Lehrer sprechen und diskutieren und zusammen etwas machen, sodass Mobbing kann vermeiden werden. Danke. Bitte schon, das ist ja richtig, Rina. Wenn wir sehen, dass unser Kind oder jemand ganz anders verhält, dann könnte es etwas manchmal also problematisch sein. Wir sollten natürlich ja mit dieser Person sprechen. Das Verhalten, wenn sie ein bisschen merkwürdig finden, sollten sie extra reden und richtig, also das fragen. Okay, wer ist jetzt dran bitte? Mobbing. Ja, gerne, Arya. Guten Tag alle. Weitere Thema ist Mobbing in der Schule, Ursachen und Folgen. Mobbing in der Schule ist leider relativ weit verbreitet. Es ist eine große Schwierigkeit für Kinder zu Mobbing handeln. Schüler werden wegen ihren bestimmten Verhaltensweisen oder für sie gemobbt. Schüler sind von Mehrheit der Gruppen unterschieden werden, auch mobben. Andere Nationalitäten aus den Kulturen, Sprachen, Kleidung oder Religionen sind häufige Ursachen von Mobbing. Wenn Schüler Mobbing ausgesetzt sind, kann das zu risikomatischen
The Krankenheißen führen und unter Depressionen welche, ja, danke für Ihre Aufmerksamkeit. Bitte schon. Ja, klar. Mobbing halten wir alle eigentlich für negativ. Das könnte nie jemandem helfen. Okay, gut. Priyamvada, willst du dazu was sagen? Viele würden vielleicht nicht gerne über solche Themen sprechen. Sie haben gar keine Erfahrung oder würden nicht mitteilen. Ja, Priyamvada, einmal. Und dann lassen wir vielleicht. Guten Tag alle zusammen. Heute wir haben viele diskutiert das Thema Mobbing in der Schule, Ursachen und Folgen. Das ist ein interessantes Thema. Seit den 1990er Jahren hat sich der Begriff Mobbing in der öffentlichen und wissenschaftlichen Diskussion etabliert und erfährt kontinuierlich große Aufmerksamkeit. Mobbing wirkt sich negativ auf die Psyche ihres Kindes aus. Es kann sich direktes oder indirektes Mobbing. Die direkte Mobbing, zum Beispiel verbales Mobbing, wie Drohen, Tanzlions, Sport und so weiter, oder nonverbal, zum Beispiel stimmungsige Gesten, Ausschluss aus der Gruppe, Ignorieren und so weiter. Oder unterseits aber auch körperliche, zum Beispiel Schlagen, Schieben, Treten, Kniffen, Fesseln und so weiter. Mobbing kann von einer Einzelperson oder von einer Gruppe begangen werden. Es ist ein Ungleichgewicht der Kräfte. Als ich in der Schule war, habe ich zum Glück nichts unter Mobbing gelitten. Manchmal hatte wir Wettbewerbe und ich fühle mich beleidigt, wenn ich in der Prüfung etwas schlechter Noten bekam. In meinem Heimatland habe ich gehört, dass einige Kinder in der Schule unter Mobbing leiden. Eltern versuchen zuerst, die Probleme die Kinder zu lösen und im schlimmsten Fall, wenn das Kind weiter unter Mobbing leidet, wechseln sie einfach die Schule. Die Nachteile, manchmal macht es vielleicht Spaß unter den Kindern, aber die Kinder können es nicht verstehen. Wenn ich zum Beispiel in einem Fach schwach bin, versuchen meine Freunde es mir verständlich zu machen, aber ich fühle mich beleidigt. Das ist mein Problem. Der Nachteil sind, wenn ein Kind in der Schule gemobbt wird, kann es leiden unter Kopf- und Bauchschmerzen, Appetitlosigkeit, Schlafstörungen, Unsicherheit und so weiter. Er kann sich nicht auf das Lernen konzentrieren. In meiner Meinung ist, das ist nicht gut, Mobbing in der Schule. Kids muss haben viel Spaß von anderen. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Danke. Ja, schon, sehr gut. Also das war wirklich sehr toll von Ihnen, wenn Sie sagen, dass manchmal die Menschen beleidigen uns nicht, aber wir verstehen falsch. Das könnte auch sein. Das könnte sein. Also Freunde, wir sollten auch immer offen sein. Vielleicht, die Menschen wollen gar nicht, aber wir nehmen das ganz anders. Okay, ja, wer ist jetzt dran? Noch next? Sieht und Rashmi, Ihre Hände sehe ich auch hoch. Vielleicht schon gesprochen oder würden Sie nochmals dazu was sagen? Ja, das könnte man auch.
Ich will zwei Erfahrungen teilen. Bitte, gerne. Die erste Erfahrung habe ich in meiner zweiten Klasse gehabt. Wenn ich in der zweiten Klasse war, hatte ich einen Freund, der aus einem Dorf kommt. Und wir lebten in einem Stadt. Wenn wir in der Schule gegangen sind, einen Tag, manche Studenten haben ihn gemobbt. Sie lacht über ihn, weil er kein Englisch kennt. Er konnte kein Englisch oder schlecht, er war nicht so gut. Und sie machten sich lustig, er kommt aus einem Dorf, deshalb kann er nicht in Englisch sprechen. Und ich konnte besser Englisch sprechen, deshalb er fühlte es nicht gut und ich bin da gegangen und ich habe gesagt, dass ich komme auch aus einem Dorf, aber du machst mich nicht lustig. Warum? Ich kann gut Englisch sprechen, deshalb, das heißt, dass aus einem Dorf zu kommen ist kein Problem. Und er lernt langsam. Und danach habe ich alle diese Mobber, ich habe sie erpresst und sie haben gegangen und keinmal haben sie es wieder versucht, ihn zu mobben. Ich wusste, dann wusste es nicht, dass es Mobbing heißt, aber ich wusste, dass es ist schlecht, jemandem zu überlachen und ihre Lerngeschwindigkeit überzulachen. Die nächste Erfahrung habe ich gehabt vor ein paar Jahren vor, wenn ich in meinem Dorf gegangen bin. Ich war fett und es gab ein jüngeres Mädchen und sie stand 5 oder 6 Meter weit von mir und sie sagt ständig fett und ich habe sie ignoriert und ich habe sie ständig ignoriert und sie hat von 10 bis 15 Minuten ständig es gesagt, aber ich habe sie ignoriert. Wenn sie keine Reaktion von mir bekommt, hat sie wird sie endlich müde und geht zu ihrer Hause. Dann habe ich erkannt, dass diese Mobber, sie warten für ihre Reaktion. Sie wollten, dass sie reagieren. Aber wenn sie keine Reaktion bekommen, dann dann mobben sie sich nicht. So, ich werde schlagen, dass wenn immer möglich, reagieren Sie nicht zu diesem Mobber. Wenn Sie keine Reaktion bekommen, wenn Sie fühlen, dass Ihre Mobbing hat keinen Effekt die andere Person, dann wird es nicht Spaß für Sie und Sie gehen. Dankeschön. Aha. Also diese Weise können wir auch Menschen helfen. Ja, dabei zu stehen, nicht zu mobben und dann fühlt man auch stark. Okay, jemand ist bei mir, ich muss keine Angst haben. Ja, das ist wirklich toll. Salute. Okay, noch jemand bitte? Mobbing heißt es. Ein Wort. Die Menschen lachen einfach. Sie lachen, weil wir anders sehen. Sie lachen, weil wir anders sprechen oder anders anziehen. Das könnte alles sein. Oder wir können vielleicht etwas nicht so gut wie die andere. Und als du das alles erzählte, hatte ich auch das Gefühl, oh mein Gott, früher konnte ich auch nicht Englisch.
und sogar Hindi war auch kein Problem für mich und Gott sei Dank in der Schule, im College, in der Schule konnten alle anderen auch nicht, also das war kein Problem, aber im College, als ich zum ersten Mal hier nach Jaipur kam, da hatte ich auch Probleme, mein Gott, aber diese Menschen, Mitschüler waren vielleicht nett genug, haben nicht gelacht. Okay. Noch jemand würde über das Thema sprechen oder wir haben schon genug geredet? Freunde, Yes, I spreche. bitte schon. Ja, gerne. Mobbing und als Sie vorher jetzt gesprochen haben, dass wenn jemand anderes ansieht oder anders verhält, dann die andere zeigen, dass jemand anders ist. Aber sie vergessen, dass wir alle sind anders und unsere Lebensgewohnheiten und Lebensphasen sind anders. Oder natürlich dann sind wir anders und das ist ganz normal. Und wenn die andere jemanden ganz normal betrachten wollen, das ist auch falsch. Ganz normal gibt es oder gäbe es nicht in der Welt. Ganz normal zu sein ist auch ein falscher Begriff. Ganz normaler Impulse existiert nicht. Und was passiert normalerweise in der Kindheit oder in der Schulzeit? Das unschuldige Kind von ihrem Freundeskreis motiviert wird oder dann nimmt es so ernst an und denkt sich selbst, dass das, was die anderen ihm sowas nennen. Und dann wird bedenklich und betrachtet sich also als in der Realität so oder solche Typen wäre. Und dann veraltet das unschuldige Kind und dann will er solche tun. Und wenn die andere wirklich darüber auch lachen und immer ihn kritisieren, dann wird er im Laufe der Zeit von allen kritisiert und im Laufe der Zeit wird er ganz allein und ganz dumm wird. Und dann für eine neue Entscheidung zu treffen, wird für ihn sehr schwierig. Er kann nicht auf richtigerweise auf das Lernen konzentrieren oder er fühlt sich immer unter dem Gefühl der Minderwertigkeit und er leidet sich immer unter der Lebensangst. Dann alles wird sehr schwierig für ihn. Aber in manchen jemand hat zwei Typen von der Mobbing genannt. Indirect Mobbing. Was ist indirect Mobbing? Ist wenn ein Kind von jemandem erpresst wird oder für irgendeine physische Sache oder in manchen Fällen wird es missbraucht oder gekränkt oder beschimpft und dann solcher Typ ist sehr gefährlich und es ist ein Crime, wie sagt man Crime? Es ist ein Kriminaltat. Ja, es ist eine kriminelle Tat. Und solche Fälle sind sehr gefährlich im Laufe der Zeit. Solche Fälle passieren in jedem Bereich der Gesellschaft. Wir wissen nicht, oder es könnte auch sein, dass wir wissen alles, aber wir wollen darüber nicht mehr sprechen, weil es ganz Tabuthema ist. Aber solche Aktivitäten oder solche Taten werden verneint sein und Manipulation ist Manipulation oder jemandem zu etwas zu manipulieren oder jemandem zu etwas jemandem für etwas forcen, das ist sehr gefährlich und sehr schädlich und diese Aktivitäten wirkt eine Person von ihrem Leben ganz aus und auf und wir müssen
da über abgeben. Es ist kein Tabuthema, aber darüber sollte mehr gesprochen werden und darüber müssen wir eine neue Aufklärung machen. Dann können wir ein Leben eines unschuldigen Kindes besser machen. Und ja, wir haben solche auch selbst erfahren, erlebt, aber es ist die Zeit, etwas dagegen zu machen oder wieder zu tun. Und ja, das ist alles. Sehr schön. Also wir sehen Menschen, wir hören Menschen und werden reif und reifer. Ja, einige sind glücklich mit Mobbing. Sie denken, dass sie machen etwas Außergewöhnliches. Ja, leider. Manche verstehen gar nicht und das ganze Leben vergeht. So. Okay, Freunde, noch jemand? Das kann ich. Ja, gerne Ankush. Ja, guten Tag alle. Ja, ich meine, dass die große Ursache über das Mobbing ist, wenn jemanden nicht guter Punkt bekommt hat. Ja, ich habe auch gesehen in die Schule, wenn jemand nicht guter Punkt bekommt hat, andere Leute, andere Schulkinder machen so viele Mobbing miteinander. Und das ist nicht gut für die Vertrauen. Ja, und Kinder haben nicht so viel Vertrauen über die Fahrer oder Fahrer. Und das ist nicht schlecht. Und regarding, ich habe auch gesehen in Juni viele Studenten hat Selbstmord gemacht und das ist sehr schlecht. Und but Ja. Okay, gut. Vielen lieben Dank, Freunde. Dann treffen wir jetzt morgen. Morgen bin ich unterwegs, aber ja, ich versuche dabei zu sein, online zu sein. Ja, und wir sprechen über etwas. Können wir morgen über Rakhi sprechen, oder? Okay. Vielleicht. Ja. Das wäre auch okay. Übermorgen haben wir Rakhi, dann vielleicht wäre das auch ein gutes Thema. Heutzutage, ja. Okay, danke schön, Freunde, dann bis morgen. Dankeschön, Sir. Tschüss. Suffer again.